Moin Leute, ich bin der Fritjof von Proven Bikes. Das ist der Rolli, mein Kollege. Hallöchen. Heute geben wir euch eine kleine Hilfestellung bezüglich der Rahmengröße. Was ist für euch am besten, falls ihr euch unsicher seid? Das klären wir heute. Es kommt immer wieder mal vor, dass ihr von der Körpergröße her zwischen zwei Rahmengrößen liegt. Und mit dem kleinen Video heute wollen wir euch helfen, die richtige Entscheidung zu treffen, damit ihr auch richtig viel Spaß habt, sobald euer neues Traumrad geliefert wird. Hier haben wir unser preisgekröntes Trailbike, das Eugene, stehen. Größe M geht knapp über 1,80, Größe L fängt knapp unter 1,80 an, so 1,78 circa. Und hier haben wir unseren Fritjof. Fritjof ist, wie groß bist du? 1,79 genau. Das heißt, ich könnte Größe M und Größe L fahren. Beides wäre möglich, da kommt es stark darauf an, was möchte ich mit dem Rad machen, wie sind meine Vorlieben. Ja. Also immer die Gretchenfrage bei der Größenfindung. Vorlieben, persönliche ergonomische Sachen kommen ja immer so ein bisschen mit rein in das Ganze. Wir zeigen euch jetzt ein paar von Beispielen, wenn der Fritjof drauf sitzt, wie es gut aussieht, wie es vielleicht auch nicht ganz so gut aussieht. Und natürlich wollen wir erstmal schauen, wann nämlich größer, wann nämlich kleiner. So, anhand eines kleinen praktischen Beispiels zeigen wir euch gerade mal, wie sich Fritjof auf einem Medium Eugene wohlfühlt. Also muss natürlich im Vorfeld die Sattelstütze von der Höhe eingestellt sein. So, und erster Eindruck? Erster Eindruck ganz gut, aber irgendwie habe ich so das Gefühl, ein bisschen kurz. Nimm mal bitte mal deine Hände an den Lenker ran. Und wie ihr jetzt seht, ist hier der Rücken, die Schultern und die Arme einer der wichtigen ausschlaggebenden Punkte. Das sieht jetzt alles in allem gut aus, weil Fritjof eben zwischen diesen beiden Größen liegt, kann er auch mit einem M Eugene problemlos fahren. Gegebenenfalls die Vorderlänge noch ein bisschen länger, aber im Großen und Ganzen Arme, Schulter und Rücken sind alles richtig, so wie es sich gehört, und mit dem kann er bestens fahren. Und jetzt zeige ich mal, wie das Ganze auf einem L-Bike aussieht. So, und hier haben wir jetzt das andere Beispiel mit einer L-Rahmengröße. Rücken, Arme, Schultern, seht ihr, sieht gleich gut aus wie beim M, ein bisschen gestreckter, ein bisschen flacher. Aber jetzt natürlich ein ganz wichtiger Punkt. Fritjof, erzähl mal, wie fühlt es sich jetzt auf dem Rad? Also es fühlt sich definitiv ein bisschen besser an, Okay. aber die große Frage ist ja auch, was will ich mit dem Fahrrad machen? Ja. Und das sind so die wichtigsten Kriterien bei der Größenwahl. Was macht ihr mit dem Bike? Wie fühlt ihr euch drauf wohl? Das sind die Punkte, auf die ihr darauf achten sollt. Fritjof, wenn du dir jetzt ein Eugene kaufst, für was möchtest du das Rad nutzen? Das Eugene wäre bei mir primär ein Rad für Touren, das heißt ausgediegene, lange Touren, mal 50 Kilometer, mal mehr Kilometer. Vielleicht auch mal Alpencross? Vielleicht auch mal ein Alpencross, einfach was für Distanz zum Gas geben. Perfekt. Das sind natürlich immer die Punkte, wo da mit reinkommen. Sprich hier, Fritjof fühlt sich generell eher auf den bisschen längeren Rädern wohl. Wird dann wahrscheinlich zum Schluss auch auf die Rahmengröße eher gehen, auf das L. Gegebenenfalls müsst ihr noch den Vorbau ein bisschen variieren. Wir bieten zum einen zwei verschiedene Größen an, zum anderen könnt ihr das natürlich ruckzuck im Nachhinein auch noch tauschen. Alles klar, für mich wäre also das längere und größere Rad besser. Welche Vorteile hätte ich aber beim kleineren Rad? Bei Medium sind die Vorteile ganz klar die, du hast mehr Wendigkeit, mehr Agilität, mehr Verspieltheit und wäre dann natürlich das Bike, das für einen technischen Einsatzbereich besser geeignet wäre. Also sprich dieses alpinere Fahren, steile, winklige Stolperbiken-Trails, dafür hätte es beim Medium dann gewisse Vorzüge. Das heißt, der Einsatzzweck Ist immer ganz persönlich, ist immer ganz persönlich. was du anstellst. Genau. Eine Testfahrt bringt natürlich immer Sicherheit. Das heißt, wenn ihr mal eine Testfahrt mit einem unserer Bikes machen wollt, gibt es verschiedene Möglichkeiten. Das heißt, wir haben die Roadshow, wir sind auf verschiedenen Events unterwegs, ihr könnt vor Ort bei uns vorbeikommen, wir haben die Friends, wir haben verschiedene Testcenter. Das heißt, viele Möglichkeiten. Wenn ihr mal eine Testfahrt machen wollt, dann einfach auf unserer Website vorbeischauen, da sind alle Informationen. Falls es doch noch irgendwelche Fragen auftauchen sollten, meldet euch einfach bei uns, Anruf oder E-Mail. Wir freuen uns auf euch. Danke fürs Zusehen. Ich hoffe, wir können euch weiterhelfen. In dem Sinne, ciao. Bis zum nächsten Mal. Ciao.